दे दे अजान। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अला حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله
وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير اور ان لوگوں کی مثال جو اپنے اموال اللہ کی رضا چاہتے ہوئے اور اپنے نفوس کو ثبات دینے کے لیے خرچ کرتے ہیں ایسے باغ کی سی ہے جو اونچی جگہ پر واقع ہو اور اسے تیز بارش پہنچے تو وہ بڑھ چڑھ کر اپنا پھل لائے، اور اگر اسے تیز بارش نہ پہنچے تو تھوڑی سی بارش ہی کافی ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے۔ آج دنیا میں بسنے والا ہر احمدی جس نے احمدیت کو سمجھا ہے وہ اس یقین پر قائم ہے کہ احمدیت اور ہر احمدی اس آخری شرعی کتاب پر یقین رکھتا ہے، یا احمدیت اس آخری شرعی کتاب پر یقین رکھتی ہے جو قرآن کریم کی صورت میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری، اور اس کا ہر حکم قابل عمل ہے، اور اس کے ہر حکم کی وجہ آوری ایک مومن کو حقیقی مومن بناتی ہے۔ اور خدا کی راہ میں مالی قربانی بھی خدا تعالیٰ کے اہم حکموں میں سے ایک حکم ہے، جس کے بارے میں سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات میں ہی یہ فرمایا ہے کہ قرآن کریم متقیوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے، ان کے لیے جو یؤمنون بالغیب، یعنی غیب پر ایمان لانے والے ہیں، وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور نمازوں کو قائم کرنے والے ہیں، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرنے والے ہیں۔ بس یہ تینوں باتیں متقی ہونے کے لیے اور قرآن کریم سے ہدایت پانے کے لیے ضروری ہیں، جن میں سے ایک، جیسا کہ میں نے کہا، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے، اور پھر
सूरह बकरा में ही आखिर तक मुतअद्दिद जगह कुर्बानियों का और माली कुर्बानियों का मुख्तलिफ रंग में मुख्तलिफ हवालों से बाकी कुरान करीम में भी gesagt worden. Und auch in den Rest des Heiligen Korans gibt es unzählige Stellen, wovon Spenden gesprochen worden ist. Und deshalb verstehen die Ahmadis die Wichtigkeit dieser Aufgabe. Und wenn dies machen und im Gegenzug die Segnungen Allahs erhalten, so wächst ihr Glaube an Gott, an die Wahrheit vom Islam, die Wahrheit des heiligen Propheten, sallam, und Nasir auch in diesem Ayat ist vom finanziellen Opfer gesprochen worden. Das heißt, die Allah spendet sind Menschen, die nicht spenden, um Menschen Gefallen zu tun. Sie spenden nur, um den Wohlgefallen Allahs zu erhalten. Sie spenden, damit die Schwächeren Unterstützung bekommen. Und sie spenden, damit sie im Glauben zunehmen. Den Wohlgefallen Allahs zu wünschen und den Wunsch zu haben, dass man im Glauben wächst, ist in jedem Menschen, der gute Natur hat, vorhanden, oder es kann entwickelt werden. Nur jene, die schlechte Natur haben, werden diesen Wunsch nicht haben. Alle, die über ihren Selbst hinausdenken, haben diesen Wunsch. Und jene, die möchten, dass sie Gottes Gefallen erregen, sie spenden nicht, um anderen Menschen einen Gefallen zu tun und es ihnen nachher bekannt zu machen oder ihre Spenden zur Schau zu stellen. Und unter solchen Menschen sind nicht nur die Reichen, sondern es gibt auch ärmere Menschen, die spenden, um Allahs Gefallen zu erregen. Und im Allgemeinen ist das sogar so, dass die Ärmeren viel mehr diesen Wunsch haben als die Reichen. Wenn durch die Propheten Gemeinden gegründet werden, so sind am Anfang die Mehrheit dieser Menschen ärmere Menschen und sie versuchen trotzdem aus dem, was sie haben, zu spenden und sowohl andere Menschen zu unterstützen, als auch ihre Gemeinden zu unterstützen, spenden sie. Und sie versuchen, ihre Gemeinde dadurch zu stärken. Sie versuchen auch individuell einander zu unterstützen. Und das beste Beispiel sehen wir unter den Gebeten des heiligen Propheten, als sie nach Medina ausgewandert sind. Dann nämlich als die Ansar, um die Muhajirin, die Auswanderer zu stärken und sie auf ihre Beine zu stellen, unglaubliche Opfer dargebracht haben. Und auch
Später, um die Gemeinde zu stärken, haben sie viele finanzielle Opfer gebracht. Immer wenn der heilige Prophet sallam zu Chandas aufgerufen hat, zu Spenden aufgerufen hat, für irgendeinen Zweck, für irgendeine Gelegenheit, so haben sie von dem, was sie gehabt haben, gespendet. Allah, der Erhabene, hat sowohl die Reichen als auch die Ärmeren dazu aufgerufen, zu spenden und gesagt, dass ein jeder von ihnen gemäß seiner Fähigkeiten spenden soll. Und was auch immer er spendet, wird vielfach ihm belohnt, zurückgegeben. Er wird vielfach dafür belohnt. Das, was um Gottes Willen gespendet wird, um seinen Wohlgefallen zu erregen, dafür erhält man auf jeden Fall eine Belohnung. Es heißt in diesem Zusammenhang im Heiligen Koran, dass bis zu 700 Mal oder noch mehr Belohnung wird diesen Menschen gegeben. Und da ist keine Bedingung erwähnt worden, dass nur große Spenden diese Vermehrung erfahren, sondern das Wichtigste, die Essenz ist die Absicht, mit der gespendet wird, und diese ist es, die Gott annimmt. Manchmal ist das so, dass im Gegensatz zu einer großen Spende ein kleiner Opfer viel mehr belohnt wird. In einem Hadith heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass dass heute ein Dirham gegenüber 100.000 Dirham Vorzug erhalten hat. Und die Sahaba fragten, wie. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete, jemand hatte 2 Dirham und er hat davon 1 Dirham gespendet. Und ihm gegenüber gab es einen anderen Menschen, der unzählig viel Besitz hatte und Geld, Vermögen hatte, und davon hatte er 100.000 gespendet, was im Verhältnis zu seinem Gesamtvermögen nicht viel war. Also vor Gott ist wichtig die Absicht, die Gefühle und das Verhältnis, nicht die absolute Summe. Auch hier hat Allah dieses Gleichnis erwähnt, dass manchmal, wenn der Boden gut ist, auch wenig an Regen zu Vegetation führt. Und genauso ist es, dass jemand, der die entsprechende Absichten hat, dass er durch kleinere Spenden den gleichen Rang erhält, den andere mit viel größeren Spenden erhalten. Allah Ta'ala sagt weiter in diesem Ayat, Wallahu bima ta'amaluna basir. Alles, was ihr macht, das sieht Gott. Dadurch ist klar gemacht worden, dass Gott weiß, was in eurem Herzen ist. Er weiß, mit welcher Absicht ihr spendet, ihr opfert, und deshalb werden die Belohnungen entsprechend der Absichten und der Gefühle sein. Allah weiß, was ihr besitzt, was ihr für Fähigkeiten habt und was ihr gespendet habt, und dementsprechend wird er es belohnen. Deshalb ist die Akzeptanz der Opfer gemäß dieser Absichten. Zur Zeit von Hazrat Masih Maud al-Islam, als er so zu Spenden aufgerufen hat, pflegten
Arme und Reiche sich daran zu beteiligen. Die meisten von seinen Anhängern waren mittellos oder weniger bemittelte Menschen und ihre Spenden waren, was die absoluten Summen betrifft, sehr klein. Aber dieses kleine Regen war so vorteilhaft für sie, dass diese Opfer so von Gott angenommen wurden, so viele Früchte brachten, dass ihre Nachkommen bis heute davon essen. Und es ist deshalb auch die Verantwortung ihrer Nachkommen, von denen einige heute sehr gut betucht sind, reich, vermögend geworden sind, dass sie die Opfer ihrer fortsetzen und das Beispiel von Wabil zeigen, also ein starkes Regen, damit die Gärten ihrer Taten immer grün bleiben. Hazrat Masih Maud a.s. hat in seinen Büchern auch die Namen von jenen angeführt, die eine Rupie Chanda gegeben haben. Wer versprochen hatte, dass er jeden Monat eine Rupie an Spenden geben wird, auch seinen Namen hat er in seinen Büchern festgehalten. Ich erwähne noch ein Beispiel von Chaudhry Abdul Hamid Sahib. Über ihn sagt Qazi Muhammad Yusuf Sahib Peshawari, dass in Gurdaspur sagte oder forderte der verheißene Messias Islam zu spenden auf, und der Patwari Sahib ging selbst zu Huzur und spendete 100 Rupien in Form von silberne Münzen und sagte, dieser Demütige hatte nur dieses Geld verfügbar, was ich dargebracht habe. Qazi Sahib sagt, ich war sehr verwundert darüber und sagte, dass ein Patwari, der 6 Rupien monatlich an Gehalt bekommt, wie kann er mit solchem Opfergeist diese Spende machen? Qazi Sahib sagt, Gott segnete ihn auch sehr. Ich möchte auch hier klarstellen, dass unter den Sahaba von Hazrat Masih Maud Islam die Gottesfurcht sehr an Maßen zugenommen hatte und ihr Niveau an Taqwa war sehr hoch. Auch Chadha Sahib war ein sehr gottesfürchtiger Mensch. Er war nicht wie andere Patwaris. In unserem Land ist es bekannt, dass auch wenn ihr Gehalt sehr wenig ist, dann haben sie zusätzliches Einkommen, weil sie von den Bauern und Landwirten Schmiergelder erhalten. Und manche von ihnen sind so, dass wenn sie in Rente gehen, dass sie reiche Leute sind. Und sie haben große Ländereien. Manche haben 100 Hektar Land. Mit mir in der Schule zusammen war auch ein Sohn eines Patwari. Und sein Verhalten, seine Kleidung und so weiter waren so, dass selbst solche Personen, die es nicht leisten konnten, die 1000 von Rupien verdient hatten, und er erzählte selber, dass sein Vater nur 45 Rupien an Gehalt bekommt. Und das war alles zusätzliches Einkommen, was sozusagen er erhielt.
Und diese Leute sagen, wir brauchen keinen Mahdi und keinen Reformer und keinen Messias. Wenn sie mal akzeptieren würden, dass derjenige, der kommen sollte, schon gekommen ist, dann werden sie verstehen, was Gottes Gnade ist. Und sie bezeichnen ihr illegales Geld als Gottes Gnade. Ein Ahmadi versteht es, dass die Opfer im Wege Allahs dazu bringen, wie es dann zu Belohnung und Segnung führt. Wabil oder Bal, also starker Regen oder ein kurzer Regen. Viel an Spende oder wenig an Spende. Ob der Mensch reich ist oder arm. Wenn diese Opfer um Gottes Willen dargebracht werden, so führen sie zu doppelten Lohn. Wie der Qadi Sahib weiter sagt, dass der Patwari Sahib ihn sehr für diesen Opfer gesegnet hat. Vielleicht hat er auch ein kleines Stück Land gehabt, weil die Patwaris auch aus den ländlichen Gebieten kommen. Und deshalb hat er vielleicht etwas an Geld gesammelt gehabt und das hat er alles vor die Füße von Hazrat Masih Islam gelegt. Man muss immer verstehen, dass Gott nicht das Geld braucht, denn Gott die Menschen dazu aufruft zu spenden, so ist das nur deswegen, damit die Menschen dafür die Belohnung erhalten. Und das Gleiche gilt auch für die Propheten Gottes. Sie machen sich die Sorgen darum, wie ihre Gemeinden finanziell weiterentwickeln werden. Wenn Gott eine Sache anfängt, so schafft er auch die nötigen Mittel dazu. Auch Hazrat Masih Islam hat dieses Versprechen von Gott erhalten. Und deshalb hat er an einer Stelle dies auch gesagt, dass Gott ihm versprochen hat, woher die Gelder kommen werden. Er hat gesagt, es werden viele Gelder kommen, aber ihr solltet nicht der Welt euch hinwenden, wenn ihr diese Gelder seht. Nicht nur auf der individuellen Ebene, sondern auch auf der Jamaat-Ebene wird dies so passieren. Und Gott wird die Jamaat individuell als auch als Gemeinde sehr segnen. Und deshalb sollen die Individuen und auch die Zuständigen in der Jamaat darauf achten, dass sie nicht verschwenden, sondern dass sie den Cent mit Vorsicht spenden. Ob die Reichen oder die Armen spenden, mit Sorgfalt dies zu verwenden, ist die Verantwortung der Zuständigen. Damit dort, wo sie für die Jamaat arbeiten, dass sie dafür belohnt werden. Hazrat Masih Maud hat einen Geist an Opferbereitschaft in der Jamaat eingehaucht und mit Gottes Gnade nimmt die Jamaat in dieser Hinsicht zu. Und auch diejenigen, die neu zu der Jamaat hinzustoßen, erhalten die Beispiele der Sahaba am Leben. Auch in den weit entfernteren Gegenden, wo die Jamaat gegründet werden, dort sieht man, dass auch dieses leichte Regen viele Segnungen bringt und man sieht auch Beispiele vom starken Regen. Und das Ergebnis davon ist, dass auch der Regen an Segnungen entsprechend stark ist.
Ich habe hier einige Ereignisse zusammengestellt. Zum Beispiel aus Indien. Nazim Waqf Sahib schreibt, dass letztes Jahr in 2010 war er auf eine Reise in Gujarat und er ging zu einem Mitglied der Jamaat, der 13.000 Rupien gespendet hatte. Ich kannte seine Situation und sagte ihm, Sie sind sehr gesegnet worden. Machen Sie Ihr Versprechen 50.000. Der Mann brachte sofort ein Scheck über 55.000 und sagte, bitte beten Sie dafür. Ich habe ein Geschäft laufen mit um 2,1 Millionen Rupien und ich bekomme mein Geld nicht zurück. Beten Sie dafür, dass ich das zurückerhält. Und wenige Tage später erhielt er auch das Geld zurück. Inspektor Jadid aus Indien schreibt, dass in Tamil Nadu ein Konvertit, der vor 10 Jahren in die Jamaat eingetreten ist, dem wurde über Waqf Jadid belehrt und ihm wurde nahegelegt, dass er 30.000 Rupien spenden soll. Er sagte, Maulvi Sahib, ich habe Ihre Rede gehört und ich möchte 50.000 Rupien geben. Und ich sagte zu ihm, das wird vielleicht mehr sein, als Sie sich leisten können. Er sagte, ich weiß mehr, wie viel ich mir leisten kann. Und er hat 50.000 gespendet und er hat für dieses neue Jahr 100.000 Rupien sowohl für Tehreek als auch für Waqf Jadid versprochen, weil er sagt, dass sein Einkommen so sehr zugenommen hat. In Bengal, der Inspektor Waqf Jadid berichtet über einen Ahmadi, der zu Jamaat gekommen ist, konvertiert ist, dass er 500 Rupien spendete und in wenigen Jahren ist seine Spende jetzt zu 5.000 Rupien geworden. Und er pflegt zu sagen, als ich nicht Ahmadi war, so pflegte ich bei anderen zu essen und nun, nachdem ich Ahmadi geworden bin, kommen Leute zu mir und essen bei mir und ich war mittellos und jetzt habe ich auch ein großes Vermögen oder etwas Vermögen mir geschafft. In Tamil Nadu ist die Mehrheit der Ahmadis neue Ahmadis, nicht neue, aber konvertierte Ahmadis, die vor 10, 15 Jahren konvertiert sind. Mehr als 50% von ihnen, die Einkommen haben, sind bereits Musi geworden. Einer von ihnen sagt, dass durch die Segnungen von Chandas hat Gott mich sehr gesegnet und meine Verwandten sind in Verwunderung darüber, wie meine Geschäfte so gut laufen können. Und ich sage ihnen immer, das ist die Segnung von Ahmadiyyat. Das waren einige Geschichten aus Indien. Auch in Afrika finden wir ähnliche Beispiele, wie die Menschen dort spenden, mit welchen Gefühlen. Aus Gambia schreibt der Amir Sahib, schreibt über einen ärmeren Mitglied, als er zu Spenden aufgerufen wurde, sagte er, dass er nicht mal genügend Geld hatte, um zu essen. Aber wenige Tage später kam er und gab 85 der dortigen Währung und sagte, ich möchte auf jeden Fall an diese Spenden teilnehmen, damit ich die Segnungen dafür erhalte. Dann
heißt es von einem anderen, dass er sagte, dass er sehr das Geld sehr nötig hat und er nicht viel Geld hat, aber trotzdem hat er 100 der dortigen Währung gespendet. Von Latiful Sahib war der Generalsekretär einer Jamaat arbeitslos und er versuchte auch nach Nigeria zu gehen, um dort Arbeit zu finden. Und es waren nur 2 Monate von Waqf-e-Jadid übrig und er hatte sein Versprechen noch nicht erfüllt. Als er dazu aufgerufen wurde und ihm gesagt wurde, dass Gott jenen, die ihre Versprechen erfüllen, besonders segnet, so kam er am nächsten Tag mit dem Betrag und sagte, wenn meine Familie sowieso von geliehenem Geld lebt, warum sollte ich dann nicht Geld ausleihen, um mein Versprechen zu erfüllen? Und wenige Tage später erhielt er eine sehr gute Stelle und innerhalb von 2 Monaten konnte er alle seine Darlehen zurückzahlen und hat auch etwas zugelegt. Ich habe es nicht richtig hören können, glaube ich, ein Auto zugelegt. Von einem anderen Malim Sahib heißt es, dass als er zu einem Dorf ging, namens Avraka, der dortige Sadr Jamaat hatte Leuten Geld ausgeliehen und das war eine große Summe, aber die Leute gaben ihm das Geld nicht zurück. Und deshalb konnte der Sadr Sahib und seine Familie ihr Versprechen für Waqf-e-Jadid nicht bezahlen. Der Malim Sahib erklärte ihm, dass die Versprechen sozusagen ein Darlehen sind und man muss sie an Gott zurückzahlen. Wenn ihr Gott gegenüber in eurem Versprechen das Geld nicht rechtzeitig bezahlt, so zahlen dann auch die Leute eure Gelder nicht euch zurück. Und er verstand das und brachte am nächsten Tag die gesamte Summe und gab dem Malim Sahib. Und Gott segnete die so, dass wenige Tage später diese Leute, die ihm das Geld schuldeten, auch ihm das Geld zurückgaben. Und er hat jetzt der Jamaat auch ein Grundstück gekauft und gespendet, damit dort Moschee gebaut werden kann. Von einer anderen Frau heißt es, dass sie ein Geschäft hat, wo sie Stoff verkauft oder Kleider verkauft. Und einmal kam der Murabbi Sahib und redete über Tariqa Waqf-e-Jadid und sie sagt, dass sie alles, was sie hatte, in Waqf-e-Jadid ging. Am nächsten Tag ging sie zu ihrem Geschäft und machte es auf und an dem einen Tag machte sie so viel Profit, so viel Gewinn wie in mehreren Monaten zuvor nicht. Von einem anderen Dorf wird berichtet, dass dort jemand zur Jamaat konvertiert ist und angefangen hat, sofort Chanda zu bezahlen. Und Gott segnete ihn so, dass schon beim ersten Jahr er das Doppelte an Einkommen erhielt von seinem landwirtschaftlichen Betrieb wie sonst. Von einem anderen afrikanischen Ahmadi wird berichtet, dass er 3000 Franc hatte und seine Frau sagte ihm, dass er zu Hause nichts mehr zu essen hatte, also soll er was kaufen. Er ging aber zuerst zur Moschee und dort wurde darüber geredet, dass man spenden sollte
Und er spendete sofort diese gesamte 3000 Franc an Chanda. Am selben Abend kam jemand zu ihm und sagte, dass er 300.000 Franc von ihm nehmen sollte und ein Geschäft für ihn erledigen sollte. Von einem weiteren Ahmadi heißt es, weiter Ahmadi berichtet, dass er, bevor er in Ahmadiyyat eingetreten ist, oft von anderen Leuten Geld auszuleihen pflegte und ständig in Schulden stand. Und heute, nachdem er in die Gemeinde von Imam Mahdi a.s. eingetreten ist, ist es umgekehrt, dass viele Leute zu ihm kommen und von ihm Geld ausgeliehen bekommen möchten. Und das macht er auch. Aus Niger heißt es, und also sagte, es gibt Leute in diesen Gegenden, die die Gewohnheit haben, von anderen Menschen was zu nehmen, aber nicht zu geben. Aber es ist so, dass dort, wo Tabligh gemacht wird, die Menschen dazu aufgerufen werden, auch im Wege Allahs etwas zu spenden. Und der Muallim Sahib beschreibt, dass alle Jamaats aus Niger sich an finanzielle Opfer beteiligt haben. Und in diesem Jahr haben über 16.000 No-Mubayin angefangen, Chandas zu bezahlen. So blättert Unterlagen. Also sagt, es ist nicht nur so, dass sie nicht nur hier Chandas bezahlen, sondern nicht nur Chandas zahlen, sondern auch auf andere Weisen spenden. In Lagos gibt es einen Ahmadi, der eine Moschee bauen ließ, und er hatte die Absicht, diese Moschee der Jamaat zu spenden. Und er ließ auch ein neues Haus bauen, und er sah in einem Traum, dass Hazrat Khalifatul Masih der erste Radhiyallahu und Hazrat Khalifatul Masih der zweite und der dritte und der vierte und der fünfte alle ihn in diesem Haus besucht haben und am Ende Hazrat Masih Maud gekommen ist. Und dann sagt Hazrat Masih Maud, dies ist die Eröffnung dieses Hauses und es wird keine weitere Eröffnungszeremonie mehr geben. Danach ging Hazrat Masih Maud in einer Wohnung und sagte, spenden Sie auch diese Wohnung der Jamaat, die neben der Jamia war. Und er sagt, dass er daraufhin diese Moschee und alle 3 Wohnungen, die er da neben bauen ließ, der Jamaat spendete. Und das war insgesamt ein Vermögen von über 90.000 Pfund. Der Muballigh von Togo schreibt, dass in einem Dorf, wo die Jamaat neu gegründet worden ist, die Gegner der Jamaat gingen dort zu diesen Menschen und versuchten mit Gelder diese Leute dazu zu bewegen, die Jamaat zu verlassen. Und sie sagten,
wir haben Geld für sie mitgebracht, wohingegen die Ahmadis von ihnen Gelder verlangen und nachher machen sie Geschäfte mit ihren Spenden. Die Leute antworteten ihnen, ihr seid Lügner, ihr wollt uns Geld geben, um uns vom Glauben abwendig zu machen, wohingegen die Ahmadis von uns Geld verlangen, damit wir im Glauben zunehmen. Und wir wissen, dass die Ahmadis diese Spenden nicht verschwenden und damit keine Geschäfte machen, sondern es dafür verwenden, den Islam zu verbreiten. Und wir sind arme Menschen, wir haben nicht viel zu spenden, aber das, was wir haben, von dem werden wir sicherlich spenden. Also das sind die Menschen, die um Gottes Willen jede Form von Opfer darbringen, kleinere Opfer, größere Opfer, und Allah segnet sie, belohnt sie mit Doppeltem zurück. Und wie wir gesehen haben, es ist so, dass dieser Opfergeist in der Jamaat vorhanden ist, nicht nur vorhanden ist, sondern auch weiter wächst, und jene, die neu konvertieren, auch sich daran beteiligen. Auch Chanda von Waqf Jadid war früher auf Pakistan begrenzt, und nachher wurde zur Zeit des 4. Khalifen diese Chanda für die ganze Welt allgemein eröffnet. Und der Hauptgrund dafür war, damit die Spenden aus den reicheren Ländern, westlichen Ländern für die Jamaat in Indien und Afrika, wo die Jamaat sehr schnell wächst und neu ist, dass diese Spenden dort verwendet werden, dort Moscheen gebaut werden und so weiter. Aber Sie haben gesehen, ich habe einige Beispiele genannt, dass diese No-Mubayin, die Neukonvertierten, auch selbst sehr schnell an Opfern zunehmen. Und dadurch, dass sie selber spenden, können sie ihren Bedarf zum Teil selber bedecken. Aber es werden auch gleichzeitig neue Häuser dort gebaut und Moscheen eröffnet. Und deshalb werden nun die Spenden von den reicheren Ländern an anderen Stellen weiterverwendet werden, wo Moscheen gebaut werden, wo Missionshäuser gebaut werden, wo Literatur gedruckt wird. Diese Opfer, die die Ahmadis aus den westlichen Ländern machen, dort, wo sie in ihren jeweiligen Ländern unterstützen, ihre Programme weiter voranzubringen. Andererseits sind sie auch dabei hilfreich, in den neueren Ländern, in den ärmeren Ländern die Jamaat zu unterstützen. Und deshalb sind diese Ahmadis aus den reicheren Ländern daran beteiligt, sowohl individuell als auch als Jamaat, dass ihre Opfer die starkerregend sind. Möge Allah diese Opfer alle akzeptieren. Amin. Wie Sie alle wissen, fängt das neue Jahr von Waqf Jadid am 1. Januar an. Und wie ich die Beispiele genannt habe, werde ich das neue Jahr von Waqf Jadid heute eröffnet erklären. Es ist mit Gottes Gnade das 53. Jahr von Waqf Jadid, was zu Ende gegangen ist am 31. Dezember. Und in Waqf Jadid hat die Jamaat über 4,1 Millionen Pfund gespendet. Und gegenüber das vorige Jahr waren es über 664.000 Pfund mehr. Und
Pakistan war wie immer an erster Stelle, dann USA und dann Großbritannien, dann Deutschland. UK hat mit Gottes Gnade gegenüber das vorherige Jahr 100.000 Pfund mehr bezahlt und auch Deutschland hat versucht, in Waqf Jadid besser zu sein als UK und über 200.000 gespendet, aber trotzdem ist die Reihenfolge gleich geblieben. Dann kommt Kanada, dann Indien, dann Australien. Australien ist eine Position besser geworden, dann Indonesien, Belgien und dann Switzerland, Schweiz. Gegenüber das letzte Jahr die besten 5 Jamaat sind Deutschland an erster Stelle, dann Indien, dann USA, dann Australien, dann Belgien. Deutschland hat über 33% zugenommen. Pro Person ist USA an erster Stelle, dann Schweiz mit 48 Pfund, USA war 66 Pfund, dann UK, dann Japan. In Afrika ist die Reihenfolge Ghana, Nigeria, Mauritius, Burkina Faso und Benin. Es sind diesmal 25.000 neue Teilnehmer an Waqf Jadid hinzugekommen und dadurch haben wir über 600.000 Mitglieder. Und wie ich bereits erwähnt habe, Niger hat da sehr gute Arbeit geleistet und sie haben über 16.000 neue Teilnehmer an Waqf Jadid, wenn auch alle anderen dies zum Beispiel nehmen würden. Und zu Ghana und Nigeria sage ich, dass sie zusätzlich mindestens 50.000 Mitglieder hinzunehmen sollen und sie haben die Möglichkeit dazu und sie können es mit Gottes Gnade schaffen. Dann in Pakistan Lahore, Karachi, Rabwa. Und der Unterschied zwischen Rabwa und Karachi ist so klein und der Unterschied ist nur 4.000, 5.000 Rupien. Wenn Rabwa es wusste, dann hätte auch eine einzelne Person in Rabwa dies begleichen können. Dann hat er so eine schnelle Reihenfolge, die Ränge von anderen Teilen genannt, Islamabad, Sheikhupura und so weiter. In Atfal, 10. Stelle war Hyderabad. In USA, die ersten 5 Jamaats, Los Angeles, Inland Empire, Silicon Valley, Detroit, Chicago, West und Boston. In USA, UK, Worcester Park, Masjid Fazal, Regensburg, Birmingham West, Bradford, und dann kommt irgendwann noch Cambridge. Midland Region unter den Regionen London Region, Middlesex Region, Islamabad Region an 5. Stelle. In Deutschland Hamburg, Frankfurt, Groß-Gerau, Wiesbaden und Darmstadt. Und Rodermark, Neuss, Bruchsal, Mörfelden. Die Deutschen sollen die Aussprache selber korrigieren. Rüdesheim, Mediabad, Bremen. Nieder-Ingves und dann Waldorf. In Kanada ich hatte die Deutschland und weitere anderen auch angewiesen, dass man getrennt nach Khodam und Atfal die Daten einreichen sollte.
Und außerhalb von Pakistan ist nur Kanada die einzige Jamaat, die dies macht. Unter den Erwachsenen Markham, Peace Village, South, dann weitere Jamaats und dann Calgary. Und unter Atfal, Western, South, Western, North, Markham, Peace Village, South. Und in Indien ist es Kerala, Jammu Kashmir, Tamil Nadu, Kerala, Rajasthan, Delhi und so weiter. Jamaat, Calicut, zwei weitere, dann Qadian, Kolkata, Chennai und so weiter. Möge Allah allen dazu befähigen, in ihren Opfern zuzunehmen und sie belohnen und segnen, damit sie immer weiter Fortschritte erzielen und dass wir die Jamaat immer weiter fortschreiten sehen können. Eine traurige Nachricht ist, dass Hadayatullah Hibsab aus Deutschland am 4. Januar ist gestorben in Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Er ist aus Jahr 1946 und damit ist er etwa 64 Jahre alt oder 65, weil er im Januar geboren wurde. 65 Jahre alt. Er wuchs in Frankfurt auf. Zuerst hat er eine Frau aus Mauritius geheiratet. Aus dieser Frau hatte er eine Tochter. Dann hat er in Qadian geheiratet, die Tochter von Sayyid Ahmad Darwish Sahib. Von ihr hat er 3 Söhne und 3 Töchter. Er war ein sehr aufrichtiger Ahmadi. Er sagt, dass er im Haus seiner Mutter war, dass er ein weißes Licht sah und dieses Licht ging zu den Büchern, wo hunderte von Büchern lagen und das Licht ruhte auf ein Buch. Als er das Buch las oder sah, so war es die Übersetzung vom Heiligen Koran. Dann fing er an, den Heiligen Koran zu lesen und er wurde davon überzeugt, dass dieses Buch wahr ist und er diese Religion akzeptieren sollte. Daraufhin wurde er Muslim. Dann fing er an, eine Moschee zu suchen und er fand Masjid Nur heraus und er trat in Kontakt mit Masood Jilmi Sahib, Marhum, der ihn die Jamaat bekannt machte. 1969 trat er in die Jamaat ein und Hazrat Masih Salis gab ihm den Namen Hadayatullah. 1970, als Hazrat Salis nach Frankfurt kam, so sah er Hazrat Masih Salis zum ersten Mal. Und auch Amir Sahib Germany ist durch ihn Ahmadi geworden. Und er war auch nach Qadian gereist und Hadayatullah Sahib erklärte ihm vieles und zeigte ihm die heiligen Städte in Qadian, weil sie beide auch deutsch waren sie zusammen. Er hat lange Dienste geleistet mit den Khulafa als Übersetzer. Er war ein Derwisch, er war ein sehr aufrichtiger Mensch und vertraute Gott aufs Äußerste. Er kam sehr spät, aber was sein Glauben und sein Vertrauen auf Gott und was seine Liebe und was seine Aufrichtigkeit und Verbundenheit betrifft, hat er viele hinter sich gelassen. Er hat auch mit Khilafat Ahmadiyya eine sehr innige Beziehung gehabt. Er pflegte in keinerlei Weise auch nur das im geringsten von Khalifa abweichen.
wenn auf MTA ein Programm mit Khalifa Waqt kam, so sagte er seinen Kindern, dass sie nicht sprechen sollen und zu Khutbah und der Khutbah zuhören sollen oder was auch immer das für Programm war. Er war sehr intensiv in seine Gebete, pflegte Tahajjud-Gebet regelmäßig zu verrichten. Ich weiß, dass letztes Jahr, ich glaube es war das letztes Jahr, ich hatte eine Shura dort einberufen für einen Tag und dort wurde etwas publiziert und ich legte es vor der Jamaat und in dieser Zeitschrift war einiges geschrieben, worüber einige Leute Sorgen machten. Und ich war auch dieser Meinung. Und Hadayatullah Saab war an dieser Zeitschrift beteiligt und es waren auch andere Familienmitglieder, hatten was geschrieben. Es gab andere Leute, die versuchten es zu rechtfertigen und sprachen dafür, aber Hadayatullah Saab stand auf und sagte als erstes, dass die Fehler, die sie gezeigt haben, ist so richtig und ich bitte um Entschuldigung dafür und ich bete auch darum, dass man darüber nachdenken sollte. Er wartete nicht, zögerte überhaupt nicht und sagte sofort, ja, wir haben einen Fehler begangen und wir bitten um Verzeihung. Das war der Geist in ihm. Ich habe einmal Eid dort gemacht in Deutschland. Der lud mich zu seinem Haus und zeigte mir alle Zimmer des Hauses und seine Bücherei. Und die ganze Familie war sehr froh, aber seine Freude darüber war zu sehen und sonderbar. Er hat auch viele Bücher über Islam geschrieben, er hat auch gute Kontakte zu den Medien gepflegt und hat viele Frage-Antwort-Sitzungen gemacht. Er hat auch lange Zeit als Pressesekretär, Pressesprecher der Jamaat gearbeitet. Er war ein gelehrter Mann und hat in jeder Hinsicht alle gute Eigenschaften, die in einem Gläubigen vorhanden sein sollten, waren in ihm vorhanden. Er war aktiv auch bei MTA und man betrachtete ihn als Leben von deutschen Programmen. Er hat einen großen Schatz an Literatur für die Jamaat hinterlassen. Er hat auch die Position und Aussagen der Jamaat in Medien vertreten. Und er konnte sowohl auf Deutsch als auch auf Englisch Gedichte schreiben. Er lehrte in der Jamia Ahmadiyya die deutsche Sprache und hat mit viel Mühe diese Arbeit geleistet. Und er war ein sehr guter Dichter und einige seiner Dichtungsbänder sind veröffentlicht worden. Er pflegte auch auf Jalsa Salanas Reden zu halten. Er liebte den Heiligen Koran sehr und vertraute sehr auf Gott. Immer in Schwierigkeiten und Problemen sagte er immer, dass man Dua machen sollte. Über die normale Gebete hinaus pflegte er Nawafil zu beten. Seine Tochter schrieb mir, dass immer, wenn es eine Schwierigkeit gab, seine erste Antwort war immer, dass man den Khalifa der Zeit anschreiben sollte und selber Dua machen sollte. Das ist die einzige Lösung. Unter seinen Büchern, die außerhalb der Jamaat publiziert worden sind, sind 2 über den heiligen Propheten sallam, dann 99 Fragen über den Islam. Dieses Buch ist in mehreren Sprachen veröffentlicht worden. Dann die Stellung der Frau im Islam und Paradies und Hölle im Islam und viele andere
Bücher, es sind etwa 12 Bücher, die er außerhalb der Jamaat auch veröffentlicht hat, zu verschiedenen Themen. Und innerhalb der Jamaat hat er insgesamt etwa 4 Bücher veröffentlicht und dann darunter sind über Qadian, dann über Frau, die Stellung der Frau im Islam. Und in Jamaat-Zeitschriften hat er auch viele Artikel publiziert. Und seine verschiedenen Broschüren sind etwa 120. Dann hat er auch an Talkshows teilgenommen. Es gab auch eine Sitzung mit einem jüdischen Bürger aus Deutschland über die Gefährlichkeit von Islam. Daran hat er teilgenommen. Dann war eine Show, wo über die Gefährlichkeit von Konvertiten diskutiert wurde. Es gibt auch viele andere Fernsehprogramme, die er machte und die er teilnahm. Mit Politikern und internationalen Politikern und mit Schriftstellern hat er gute Beziehungen, genauso zu den Medien und schrieb oft Briefe über Islam. In großen Zeitschriften wurden seine Artikel publiziert. In 16 Zeitungen in Deutschland ist über seinen Tod berichtet worden. Und in vielen Zeitungen ist er als der bekannteste deutsche Konvertit präsentiert worden. Eine Zeitung schreibt, dass er der bekannteste deutsche Konvertit war. In Frankfurter Neue Presse heißt es, er war ein Dichter und ein Missionar. Günter Grass hatte ihn zu den größten Schriftstellern gezählt. In seinem letzten Gedicht sagt er, dankt er sich bei den heiligen Propheten, dass er durch den heiligen Propheten diese wahrhaftige Religion kennengelernt hat und dazu befähigt wurde, sie anzunehmen. Möge Allah seine Ränge erhöhen. Wie ich bereits gesagt habe, er hat eine Frau und 8 Kinder hinterlassen. Möge Gott sie beschützen und immer seinen Schutz ihnen gewähren. Möge Allah seine Kinder dazu befähigen, in seinen Fußstapfen zu wandeln. Seine Tochter, 1 oder 2, arbeiten bereits in der Jamaat sehr gut. Möge Allah ihnen befähigen, diese Verbindung mit Khilafat und mit Jamaat fortzusetzen. Deshalb, desgleichen sage ich zu allen deutschen Ahmadis, dass er das Recht erfüllt hat, ein Ahmadi zu sein. Und diesem Beispiel sollen sie nehmen und Wissen aneignen und Jamaat und Islam verteidigen und die Lehren des Islams erläutern. Und nicht nur den Islam verteidigen, sondern Islams Schönheiten erklären und dadurch beweisen, dass Islam eine überlegene Religion ist. Ich möchte auch erklären, dass Hadayatullah Sahib hatte viele gute Eigenschaften, aber manchmal schreiben oder sagen manche Leute über eine Person so, dass Leute sich dann Sachen andichten anfangen. Es ist gesagt worden, oder dieser Eindruck ist entstanden, dass als er gestorben ist, gab es Sonnenfinsternis. Sowas ist im Islam nicht vorhanden. In einem Hadith heißt es von Mughira bin Shu'bah, dass der heilige Prophet
Zeit passierte es so, dass als sein Sohn Ibrahim starb, dass die Sonne sich verfinsterte. Und viele Leute fingen an, dass die Sonne deshalb verfinstert worden ist, dass sein Sohn gestorben ist. Der Heilige Prophet sallam sagte, die Sonne und der Mond werden nicht durch das Leben oder Tod von irgendeinem Menschen verfinstert. Wenn ihr eine Finsternis seht, so sollt ihr beten. Das ist, was man machen sollte, wenn man eine Finsternis sieht, dass man Namaz Kusuf verrichtet. An dem Tag sind in der Welt viele andere Menschen auch gestorben und jeder hat eine besondere Stellung für seine Lieben in seinem Herzen und viele Leute werden dann sagen, dass diese Sonnenfinsternis wegen dem Tod ihrer Lieben passiert. Und dadurch können falsche Sachen anfangen. Deshalb sollen Ahmadis dies immer vermeiden. Sagen Sie nur das, was Allah und sein Prophet geboten haben. Dann möchte ich auch zu einem Dua aufrufen. Morgen, gestern haben in Mardan Ahmadis angeschossen worden und ein jugendlicher Noman Sahib, der 25 Jahre alt ist, er ist an seiner Hüfte verletzt worden durch eine Kugel. Möge Allah Gesundheit gewähren und auch die Feinde zur Rechenschaft ziehen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر